Herzlich willkommen zurück bei Talos Principle. Wir werden Zwei nervige kleine Sommer machen. Wie du siehst, wir haben eigentlich alle Werkzeuge beinand, die wir benötigen. Jetzt werden wir uns mal drauf einlassen, was da auf uns zukommt. Okay, zwei von diesen kleinen Dreckspatzen. Was haben wir da hinten? Da geht's vorbei. Dieser tut eigentlich nur da umfahren. Okay, passt. Haben wir gecheckt, haben wir abgespeichert, et cetera, et cetera. Jetzt mal ein Bild von der Lage machen. Ach du Scheiße. Was ist da hinten? Ein blaues Licht. Was macht dieses blaue Licht? Ja, es leuchtet blau. Da ist der Eingang. Ja, so werden wir das machen. Das ist auch unsere einzige Lösung. Göttliche Boten, ich bin in großer Not und ich erbitte um euren Rat. Okay. Zuerst müssen wir den göttlichen Schweinepriester erwecken, um weiterzukommen. Na komm. Wir stellen ihm jetzt mal vorsichtshalber den in den Weg. Wir müssen da her und um dieses drum da zu öffnen. Okay. Soweit hab ich's jetzt kapiert. Was ist denn das Blaue da hinten? Warte mal. Ja, die Rätsel nehmen Form an. Warte mal. Da hinten ist das nächste Dingenskirchen. Ja, Dingenskirchen, das sagt mir jetzt gar nix. Ja, das Spiel zieht an, man merkt's einfach. So. Nein. Ich muss mir den da herwieseln. Normalerweise. Ja, es wird sich grad und grad ausgehen. So. Und jetzt, da stellt sich für mich die Frage, ah, ich bin ein Trottel. Wir müssen uns den Jammer, den Connector nochmal zurückholen. Drecksau. Okay. Ah, net verknüpfen. Einfach nur abstellen, du Hirsel. So. Jetzt da benötigen wir das blaue Licht. Aber wo ist es? Da hinten hab ich's net gesehen. Ich will den Stern haben. Entschuldigung. Summa summarum, wo ist dieser? Warte mal. Toll. Kommt's an. Keine Zeit. Wenn wir das anschauen. Ich hab ehrlich gesagt jetzt keine Ahnung, wo da das zweite blaue Licht ist für den. Eigenartig. Egal. Wir werden uns diesen Bereich noch freihalten. Jetzt schau ich mal nur grad. Da. Da haben wir das nächste. Da brauchen wir auch nur Nadellochfenster. Okay. Um Rat brauchen wir eh net erbitten, den kriegen wir noch net, so haalig sind wir noch net. Es wird immer schwieriger, die Siegel zu erreichen. Ich fürchte, was der nächste Tempel bereithält. Und am Ende was? Das ewige Leben? Es muss einen anderen Weg geben. Ja, den anderen Weg, den beschreibst mir mal. Wennst den weißt, dann sagst mir's, gell? Weil im Moment sieh ich bei einigen Dingen sehr schwarz. Was das Leben an sich angeht. mein, statt dass ma uns amal in irgendeine positive Richtung entwickeln, entwickeln ma uns in eine Richtung, die, naja, net grad sehr für den Menschen spricht. Obwohl es eigentlich ja immer das Gleiche ist. So, jetzt da hammer das Problem. Wie komm ich da durch? Okay. Da brauch ich einen gewaltigen Radius. Na, brauchen ma gar net. Wir machen das so. Schau her. Mit denen fahren ma von da weg. Daher. Und mit diesem Gerätchen. Alter, das ist jetzt aber net dein verkackter, verfickter Ernst, oder? Das ist der rote. Eins, zwei, drei. Dankeschön. So, wo kommen wir hier wieder zurück? Sehr fein, ich glaub. Nö, da hammer noch was. Schau da oben. Da hammer das letzte Mal das gelesen, genau. Bip, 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 bip. Bip, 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 bim, bip, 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 bada, bam, bam. Fenster in ein Labyrinth. Dididi, dibil, dim, bim. Und das noch ganz geschwind. Ja. Hör auf, Kenny, hör auf. Aufhören sollst. Das tut man net. Da. Hammer da irgendwas? Nö, wir brauchen dich da hinten. Ah. Vorerst einmal verknüpfen wir mal den Schas. Okay, dann müssen wir den Schas da holen. Hab ich da jetzt was? Wenn euch die Musik zu eintönig ist, oder wie hat's die GameStar beschrieben, redundant, dann bitte müsst mir's sagen, weil dann dreh ich's an. Nur offen und ehrlich gesagt, für mich gehört sie irgendwo zum Spiel dazu. Ich weiß net warum. So. Hä? Aha. Das ist ja wirklich ein Labyrinth. Da steht noch so ein Connector, den werden wir auch benötigen. Scheiße. Ah, wo hab ich denn jetzt da den Jammer hin da? Da is noch so a Connector. Toll. Ja. Da is es jetzt natürlich. Okay, wir müssen da um irgendwie. Aber wart amal. Ich muss jetzt mal nur schauen, brauchen wir in dem Bereich da noch irgendwas? Nö. Diesen Bereich können wir eigentlich getrost ignorieren. Ja. Okay. Nehmen wir den einmal weg. Wart amal. Nö. Das geht nicht, du Toastbrot. Hä? Wart amal. Zurück. Amal. So, ja. Mei, wie komm ich denn jetzt durch um mich? Kann ma das wer verraten? Ich weiß nur, dass ich die nochmal mitnehmen muss. Da muss ich dich da stören. Da muss ich mir den Connector nehmen. So. Ja, das is a bissl a Fusselarbeit da jetzt grad. Okay. Na, net verknüpfen, einfach absetzen. Mehr brauchst momentan net tun. Okay. Fenster wie ein Labyrinth. Das is toll. Ja. Da musst du echt spülen mit den Schas, weil sonst hast irgendwo